C'est pas facile d'être une petite plante différente dans notre pays. La biodiversité est en chute libre. La quantité d'insectes aurait diminué de 75% en 25 ans. Et c'est pour ça que la SSR a lancé Mission B. Avec Mission B, pour la première fois, la RTS n'a pas lancé une émission, mais une invitation à passer à l'action, qui est parfaitement décrite par ce reportage d'Interface. Le printemps est pris très au sérieux à la RTS. C'est l'occasion de semer les premières graines du projet Mission B. L'opération, c'était vraiment distribuer ces petits paquets de graines à tous les collaborateurs de la RTS, parce que si la RTS organise cette opération, il faut déjà que nous, simples employés, on puisse aussi participer puis qu'on soit au courant. Mission B, ce n'était pas que suisse romand, mais national, avec les Suisses italiens de la RSI et leur Missione B, les romances de la RTR et leur Mission B, ou les Suisses allemands de la SRF avec leur Mission B, wie Biodiversität. Es geht nämlich um die Vielfalt rund um uns herum. Statt den immer gleichen Rasen, grün, fein getrimmt, gilt es nämlich, auch in der Schweiz die Biodiversität zu erhalten. Hier wird symbolisch ein Quadratmeter naturnahe Fläche vor dem Fernsehstudio platziert. Bettina Walch leitet bei SRF das Projekt Mission B für mehr Biodiversität. Jeder Quadratmeter zählt, lautet das Motto. Wer mitmacht, kann sich ab 18. März in den Flächenrechner eintragen. Wie viele naturnahe Flächen schafft das Publikum von SRF und der anderen Landessender in den nächsten 1,5 Jahren? Man kann auf seinem Fenstersims Margretli herstellen, eine einheimische. Man kann es im Garten einen Asthaufen liegen lassen, damit die Insekten dort ein Zuhause finden und Eier legen können. Man kann weniger Rasenmäher oder ein paar so Wieseninseln stehen lassen. Jeder kann mitmachen und die kleinste Aktion bringt schon etwas. Hello, my name is Markku and I'm from Finnish Public Broadcasting Company and I have a question for you. How can we combine one nation? Like one country, all the people together. In Finlandia un censimento aveva mostrato una drammatica diminuzione delle specie di uccelli nidificanti. Per questa ragione la Radio-Televisione di Stato ha lanciato un'iniziativa chiedendo alla popolazione di costruire delle cassette nido. Ed è stato un enorme successo. Pensate che in un paese di 5 milioni e mezzo di abitanti hanno costruito oltre 1 milione di cassette nido. Mission B für die Vielfalt von unserer Tier- und Pflanzenwelt. Die Schweiz ist alarmiert. Die Natur ist unter Druck. 40% von allen Vogelarten sind bedroht. Naturnahe Flächen verschwinden. Gemeinsam mit dir engagieren wir uns für mehr Biodiversität. Mehr entdecken, mehr wissen, mehr verändern. Mission B für mehr Biodiversität. Und die Leute haben auch schnell verstanden, wo das die Chance liegt und haben angepackt. Und wir sind überschwemmt worden von einem positiven Feedback, wie ich es echt noch nie erlebt habe in all diesen Jahren als Journalistin und Projektleiterin. Es ist fast schon als ob das Land nur darauf gewartet hätte, um endlich miteinander etwas machen für die Natur, für mehr Biodiversität. Kein Wunder ist es nur wenig Monate gegangen, bis wir die 500'000 Quadratmeter Marke geknackt haben. Tochen la fin de jon han Schweizers e Schweizers indicau bunamein 1 million meters quadrat nova surfacia biodiversa sin missionb.ch. An cosas e cunzon persunas privatas che se participeschen, denton ei vegna ad innovitier de pli projects pi gronds, sco per exempel scolas che creeschen sin lur plaz de pausa, surfacias biodiversas, ni lue facentas ad antiras vischnauncas. Els trovan simplement in tec pli ditg per planisar lur projects ad anscheuven per quei lu peros propi culas lavurs. Non solo la superficie è importante, abbiamo fatto del tema biodiversità una priorità a lungo termine. In diversi programmi parliamo di biodiversità, a volte in maniera più educativa, a volte in maniera più divertente. E ne è un esempio il formato Super Bio Hero, che porta in primo piano gli insetti, ritraendoli però in maniera innovativa.
Sono oltre 1 milione di specie. Vivono attorno a noi, giorno e notte. Con tutte le forze contribuiscono a mantenere viva la più grande ricchezza del pianeta, la biodiversità. Prestigiosi architetti delle loro case, lenti, pungenti e velenosi o completamente innocui. Sono i BioHero, i veri paladini della biodiversità. Senza di loro non potremmo vivere. Für das triviales Projekt ist für uns natürlich wichtig, dass wir nicht nur Fernsehen und Radio machen, sondern auch die sozialen Medien nutzen. Wir haben eine Facebook-Gruppe gegründet, die innerhalb von kürzester Zeit höchst aktiv war. Das heisst, sie haben Videos geteilt, Bilder in den Raum eingestellt, sie haben Fragen gestellt, andere haben geantwortet und wir haben einfach zugeschaut und erfreut. Le groupe fonctionne vraiment bien, on a plus de 2000 membres sur le groupe. Ce qui est surtout important à relever, c'est qu'il est très actif. Donc les gens sont vraiment pris au jeu et interviennent, échangent, interagissent. C'est vraiment une plateforme qui leur appartient. Et c'est bien pour ça qu'on a choisi de mettre en place un groupe Facebook et non pas une page. C'est pour que ce soit une plateforme en fait, qui soit un lieu d'échange, qui leur appartienne. Et voilà, c'est vraiment quelque chose qui a fonctionné. Uns war eigentlich von Anfang an klar, dass wir mit diesem Projekt nicht einfach so allein drauf losgehen können. Wir haben versucht, mit verschiedenen Organisationen und Institutionen, auch mit Firmen, die sich mit dem Thema Biodiversität beschäftigen, ins Gespräch zu kommen. Und das hat sehr gut funktioniert. Das Interesse war riesengroß. Es gibt eine Grundsensibilisierung in der Bevölkerung. Biodiversität ist etwas Wunderbares und sie ist gefördert auch in der Schweiz. Das war vorher nicht da und das ist sicher Mission B zu verdanken. Es ist ein so schönes Projekt, das eben den Leuten das Gefühl gibt oder auch zeigt, dass sie eben Teil der Lösung sind. Es geht nicht darum, anzuklagen, sondern wirklich zu zeigen, man kann etwas machen in diesem Bereich und jeder ist angesprochen, jeder kann etwas machen. Leute sind auf Naturgartenbauer zugegangen, haben sich beraten lassen, was es bedeutet, einen Naturgarten zu bauen. Und das Thema ist, denke ich, bei den Leuten angekommen, die bisher noch nie sich darüber Gedanken gemacht haben. Und wir von Jardin Suisse, wir sind sehr bestrebt eben für die Weiterbildung unserer Mitglieder im Bereich Förderung der Biodiversität. Und dazu schätzen wir sehr eben die verschiedenen Kontakte zu den Organisationen, die bei Mission B mitmachen. Wir arbeiten jetzt auch mit Leuten zusammen oder haben Projekte mit zusammen, die es so in dieser Art nicht gegeben hat. Und ich finde es darum auch extrem bemerkenswert, dass eigentlich die Initiative ist irgendwie nicht vom Bund, wo man es vielleicht erwarten könnte, herkommen, sondern es ist vom Fernsehen, vom Radio hergekommen. Das finde ich eigentlich unglaublich und ja, einen schönen Ansatz. Ich komme natürlich aus dem Bereich Kopf. Oder? Man hat immer probiert, Biodiversität mit Zahlen zu belegen, die Trends zu zeigen. Und jetzt ist man gewusst, man muss die Leute auch mit Emotionen ansprechen, das Herz ist wichtig. Und jetzt mit Handlungsmöglichkeiten, die man mit Mission B auftut, hat man eigentlich ein neues Fenster aufgetan, das mir sehr wichtig dünkt. Und Handlungsnotwendigkeit ist da, die ist ganz klar da.